Da wohnt ein Spätzeug aus Sonja Gossena, fiel noch meine Geschichten ab. Ich wurde damals ein Zunsoldat, der anzeigen mein Leben nicht ändern kann. Doch auf demselben Zahn war ich von immerhin ein kleiner, einfaches Mann. Hallo Kinderchen! Hallo! Na ja, Mensch, ich habe gehört, bei euch war heute noch gar nicht, nein, nicht gar nicht dieses Jahr, noch gar nicht der Weihnachtsmann im Kindergarten. Doch, doch, er war schon da? Na, dann kann ich ja wieder gehen. Nein! Na, da kommt der. Ich habe gesagt, dass ich nütze. Wer bist du denn? Ich bin der Weihnachtsengel. Das ist ein Weihnachtsengel? Wollen wir den Weihnachtsengel mitsingen lassen? Ja! Hm, Weihnachtsengel, dann komm mal rein zu uns. Weihnachtsengel, aber weißt du, hm, was möchtest du denn gern singen? Wie wär's dann? Mit Ohtannenbaum? Ja! Oh, Tannenbaum! Oh, nein, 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 da haben wir gar keine Musik für Ohtannenbaum. Ja! Das ist gar nicht schlimm. Komm mal! Wir haben ja eine Gitarre. Kannst du Gitarren spielen? Gitarre? Äh, was du? Nein, was ist mit dem Finger? Mit dem? Macht man das so? Nein! So? Äh... Wir müssen das mal probieren. Wir probieren das mal. Vielleicht kann ich das ja... Hm... Oh, Tannenwaffe! Äh... Ah, ich weiß, ich weiß. Warte, warte, warte. Moment, Moment. Denken... Eier. Oh, Tannenbaum, oh, Tannenbaum, wie grün sind deine Blätter. Du grünst nicht nur zur Sonnnerzeit, nein, auch im Winter, wenn es schneit. Oh, Tannenbaum, oh, Tannenbaum, wie grün sind deine Blätter. Könnt ihr ein Gedicht? Ja! Ja? Also, ich kann für ein Gedicht... Weihnachtsengel, du bist doch ein Engel, du weißt alles. Du musst mal wissen, welches Kind jetzt ein tolles Gedicht kann. Welches Kind kann ein tolles Gedicht? Der Weihnachtsengel muss entscheiden, ihr müsst euch zum Weihnachtsengel hinmelden. Weihnachtsengel. Hm, Weihnachtsengelchen. Na, dann nehmen wir die Lilly. Die Lilly? Komm mal her, Lilly. Komm mal her, ich komme sogar zu dir runter. So, guten Tag Lilly, ich bin der Weihnachtsmann. Stell dich mal hier hin, dreh dich rum zu den anderen Kindern und dann erzähl mal ein Gedicht. Oh, Honig ist toll! Und jetzt! Schneeflötchen, Maisflötchen, wann kommst du geschmeit? Du wohnst in den Wolken, dein Weg ist so weit. Und jetzt! Setz dich ans Fenster, du lieblicher Stern! Malst Blumen und Blätter, wir haben dich gern! Leise rieselt der Schnee, still und starr ruht der See. Weihnachtlich glänzert der Wald. Freulichs Christkind kommt bald. In den Herzen ist's wahr. Still, Schwein, Kummer und Harm. Sorge des Lebens verhalten. Freue dich, Christkind kommt bald. Das hat sich auf jeden Fall gehabert. Wir gucken noch mal, ob wir das von Anfang her richtig hinkriegen. Frech, frech geht's jetzt richtig. Komisch, das Radio! Allein, ganz schön, wer weiß Gott! passat Christus. Hände auf die Erde niederlohn, können sie sehen, dass die Weihnachtsbäude siehst. Was machst du denn hier? Nichts? Du machst recht? Was? Die Kinder haben irgendwas... Was macht die? Weihnachtsbäude. Du hast eine Weihnachtsbäude? Nein. Da! Zeig mal deine Hand. Die andere. Dreh dich mal um. Dreh dich mal. Hm. Dann hat Mutter gesagt, wir können sie gleichzeitig nehmen. Hm. Ich weiß das denn dann... Guck dir mal an. Engelchen, du sollst doch nicht immer schwindeln. Die Kinder sagen, du hast den Weihnachtsmannsack. Es ist noch gar keine Zeit für Weihnachtsmannsackgeschenke. Dreh mal ehrlich. Hast du den Weihnachtsmannsack? Ja. Oh! Verwunden! Ich wollte den Kindern was schenken. Ach! Das ist natürlich eine tolle Idee, Engelchen! Ja! Oh! Oh! Weißt du was? Wenn du die Idee hattest, dann darfst du jetzt Weihnachtsmann spielen. Und gehst mit dem Sack mal zu den Kindern und gibst ihnen eine Kleinigkeit. Okay? Ah! Toll! Oh! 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 Und bald ist Weihnachten! Ja! Tja! Freut ihr euch schon? Ja! Habt ihr alle eure Wunschzelle gemalt? Ja! Dann sind die ihr alle bei mir in meiner Weihnachtsmannwerksstelle schon! Nein, dann musst du dich aber vereinchen. Ich bin auch ein Leo-Fan. Ich bin Leo-Fan. Und dann ist das, und dann ist das, und dann ist das. Ich bin Leo-Fan.